Hitzewelle. Zwei. Der. Klimawandel. Der Okay, our singular. Staus ist plural. Verkehrsstau. Das Wort ist Stau. Verkehrsstau. Beton. Bedeutet? Was bedeutet Betonplatten? Concrete. Okay. Die Gummi. Stiefel. Ja. Gummistiefeln. Und der Wall? Der Wahlkampf, der Kampf. Und hier Gefahren, Danger Zone, Gefahrenzone. Die Schneedecke, बर्फ की चादर, Cover, Schneedecke. The Zonen, Sunshine, Sonnenschein, Schneedecke. Ja, das sind die Wörter. Also dann haben wir das Gefühl, dass ja, wir haben neue Wörter gelernt. Und hier ist das auch okay, klar. Ist eine Beziehung für starken Wind. Sturm, okay. Sturm, Tufan, starken Wind, für starken Wind. Tej Hawa, related, okay. Ist eine Art Wolke, it's like cloud, man kann darin nicht weit sehen, you can't see. Nebel, Kohra, okay, Nebel. So बादल की तरह ही दिखता है, you can't see. Treten Flüsse oder See über die Ufer spricht man von if these are also rivers, if they cross water, अपने इससे बाहर निकल जाती है, सब जगह पानी पानी हो जाता है, then you talk about Überflutet oder Hochwasser. Was passt hier besser? Kann man überflutet auch schreiben? Lass mich checken. Überflutet. Okay. Und wir schreiben auch Hoch. Okay. Checken wir. Was passt besser? Später checken wir. 4. Das ist eine sehr lange Zeit mit hohen Temperaturen und ohne Niederschlag. Okay. High temperature without rain. Das ist Dürre, ja, richtig, das passt hier. Er ist schon da. Dürre. Drought, सूखा पड़ गया. Dürre. Dabei gibt es Blitz und Donner. Gewitter, okay. Bad weather. Gewitter. Ja. Bad weather. Und sehr hohe Temperaturen. Hitze. High temperature. Hitze. Heat. Ja. Und dann gefrorenes Wasser, aber härter als Schnee. Snowfall से थोड़ा hard होता है, जमा हुआ. Hagel, ओले. Hagel. Und dann haben wir noch ein Winde mit Geschwindigkeiten von mindestens 117 Kilometer pro Stunde. Orkan?
Orkan. Und hier, was ist das Wort? Okay, dann haben wir Unwetter. Überflutet brauchen wir dann nicht, weil Unwetter ist ein Wort hier, das passt. So, Hochwasser. Unwetter. Bad weather. Unwetter. Das passt hier besser. Unwetter. Klar. Also diese Weise Wörter, Sturm, Nebel, Hochwasser, Dürre, Gewitter, Hitze, Hagel und Orkan. Das war auch da? Ja, Sir. Verstanden, was ist Folge, was ist dann Folge und Grund. Also das ist Grund, Folge. Hier, was ist Folge und Grund? A, B. Hi Anna, der Test ist am 19.03. Gibt es ein Message und dann hier lernt sie. So was ist Grund? Grund first. Okay, das ist Grund. Test. Und dann Folge ist Vorbereitung. Hier Grund, was ist Grund, was ist Folge? Zweite Grund. Grund ist hier. Also es regnet und dann sind sie drin. Okay, so das ist dann Folge. Grund und Folge. Tim hat einen gebrochenen Arm. Er hatte einen Fahrradunfall. Wie sagen wir? Es gab auch kein Beispiel, ne? Wir können sagen, Tim hatte einen Fahrradunfall, deswegen hat er einen gebrochenen Arm. also Tim hatte einen Fahrradunfall, deswegen oder deshalb hat er einen gebrochenen Arm. einen gebrochenen Arm. Wir können auch sagen, Tim hat einen gebrochenen Arm, weil er einen Fahrradunfall hatte. Können wir sagen, Ja. weil er, Es ist geschrieben oben. ja, weil er Einen Fall hatte. einen Fahrradunfall Hatte. hatte. Können wir auch sagen, wegen des Fahrradunfalls hat Tim einen gebrochenen Arm. We can also say with wegen. Wegen is genitive prepositions. Wegen is genitive preposition. So we can also say you express reason now because of wegen des Fahrradunfalls des Unfalls hat Tim einen gebrochenen Arm. So Folge und Grund. Grund रीजन बताने के लिए हम लोग while यूज करते हैं. While oder wegen because of that. So wegen and while you can use, but you should know. And hier deswegen. Deswegen ist eine Folge. Because of that. Ja. Ja. Zwei.
One by one you will try. Pradeep, you try. Yeah, but Pradeep, you can try the second one. Zwei. Viele Touristen warten am Lift. Es gab in der Nacht neu Schnee. रात को या बेटे ट्राई करोगे प्रदीप? Okay, das ist neues Schnee. Das ist Grund. Und Folge? Satz. Try the sentence. Viele Touristen warten am Lift, weil es gab in der Nacht neues Schnee. While es in der Nacht neues Schnee gab. What should come at the end? Hatte. Noch einmal. Try again. Viele Touristen warten am Lift, weil es gab in der Nacht neues Schnee hatte. Okay, false. Harsh, will you try? Ja, sir. Viele Touristen warten am Lift, weil es in der Nacht neu Schnee gab. इसका मतलब गाप तो वर्ब ऑलरेडी थी, अलग से लगानी नहीं है, बस इसको लास्ट में लाना है. सर deshalb से बात नहीं होता. या प्लीज. 3 पॉसिबिलिटी है, आप ट्राई करो अलग अलग पॉसिबिलिटी. यस. Es gab in der Nacht neu Schnee. Daher warten viele Touristen am Lift. Ja, daher warten viele Touristen am Lift. Okay, next. Wer versucht? 3. One by one. Ja. Anna hat Anna, not Anna. Anna. Einen Test, deshalb muss sie lernen. Deshalb muss sie lernen. Deshalb muss sie lernen. Okay. And second option? Sie muss lernen, weil Anna hat am Freitag einen Test. Genau. Muss sie. Next person. Jürgen fährt mit Freunden, weil einen Preis gewonnen hat. Okay, here. Noch einmal. Andere Option auch. Jürgen fährt mit Freunden, weil einen Preis gewonnen hat. Okay. Und andere Option? Hat einen Preis gewonnen, deshalb fährt Jürgen mit Freunden. Genau. Deshalb feiert er. Not fährt. Feiert. Celebrate. 5. Wer versucht? 9. Person. Next person. Sigrid's Gartenparty findet im Haus statt. Es regnet. Answer. Ja, wenn nicht, dann natürlich. Sigrid's Garten Party findet im Haus statt, weil es regnet. Weil es regnet. Es regnet, deshalb findet Sigrid's Garten Party im Haus statt. Richtig. Ja. Dipti, Akshay. Jax. Es kommt zum Straßensender, weil es extrem heiß ist. Weil es extrem heiß ist. Okay.
So Grund, Es Grund ist Extreme height. heiß. Und dann, das ist Folge. Und hier Grundfolge. Hier Preis ist Grund, Folge ist Party. Okay, klar. es ist extrem heiß, deshalb kommt es zu Straßenschäden. Richtig, deshalb kommt es zu Straßenschäden. Klar, richtig. So, weil, deshalb, wegen.